Hey Kathi, dein Cheerleader-Programm hört sich echt spannend an. Meine Ferien sind auch super. Großfamilie sei Dank. Oh. Mit Jamur kann man super Spaß haben. Morgen. Alles klar. Du mich auch. Cem und ich haben unseren Streit beendet. Wir sind ja vernünftig. Profit. Ach, Schlampe. Und was meine Mutter betrifft? Du hast schon recht. Eigentlich ist es echt cool, dass eine Psychotherapeutin mit Orangenhaut noch wegen gefunden hat, der freiwillig mit ihr... Oh, guten Morgen. Sex in der Dusche hat? Und wenn mal keiner da ist, dann hänge ich viel mit Freunden ab. Tschüss. Hm. Tschüss, Köckchen. Hey, jetzt? Wollen wir Siedlern? Oh, ich nee, kein Bock. Ich gehe mit Jem auf den Spieler. Verräter. Und sowas sieht man 13 Jahre lang groß. Hi, Kathi. Ich hab gelogen. Ich dessozialisiere. Aus unserer alten Schule sind alle in den Ferien. Ich habe keine Freunde. Naja, außer Sarah Jessica Parker, aber. Die ruft mich nie an. Liegst du hier seit heute Morgen? Nee, ich war schon mal am Kühlschrank. Ja, Wie sozialisierst <laughs> Auch schon gemerkt. Stimmt überhaupt nicht. Was ist mit Janur? Ha? Rollt euch doch ein bisschen an. Doris, das sind griechische Oliven. Die hat dein Vater gekauft. Wir sind total verschieden. Besser gesagt, sie ist bescheuert. Ey, dieses ganze Rumgebeten. An deine Schubladen denke das ist wirklich unmöglich. Geh doch auf sie zu, Göckchen. So, Benni. Doris behauptet, du hättest griechische Oliven. Warum kaufst du griechische Oliven? Ich bin ausgeglichen! Ja, Moa, vielleicht willst du mit Sex and the City gucken? Ich gucke keine Pornofilme. Wow, der Beginn einer großartigen Freundschaft. Das bin ich. Glücklich. Bevor meine Mutter sich neu verliebte. Und mein Leben vorbei war. Und jetzt? Lebe ich in einer Großfamilie. Und darauf hätte ich echt verzichten können. Sie betet zu Allah. Sie rasiert sich nicht ihre Beine, sie hört türkische Folklore. Hey, sie hat mein Becken-Boster verbrannt, ja? Und sie findet du. Na, warte mal, das kann man auch unter Gemeinsamkeiten setzen. Fazit, Yamo und ich haben nichts gemeinsam. Außer vielleicht, dass wir Menschen sind. Wenn sie menschlich ist. Hallo, Yamo. Irgendwas verbindet euch schon. Stimmt überhaupt nicht. Wie war das mit dem Versprechen? Wir arbeiten alle daran, dass wir eine Familie werden. Naja, so sehr liebst du mich. Ist ja gut. Ich probiere es mit ihr. Mann, du bist in letzter Zeit so harmoniebedürftig. Hallo Mädchen, schön dich zu sehen. Nimmt deine Tochter bewusstseinsverändernde Drogen? Das Familienleben tut ihr gut. Träum weiter! Hast du Jamie gesehen? Der ist unterwegs. Unterwegs mit Ziel oder unterwegs zum heimlich Rauchen? Er hat eine Freundin hier, aber ich bin Aufräumen gefunden. Ching! seit wann räumst du auf? seit ich deine die Kinder besser kennenlernen will? Hi Ching. Hey. Na? Meinst du? Hey, wie klummsch du doch. Krisen. Hey. Die ist süß oder? Allerdings. Du bist wegnein und du bist wegnein. Sprich dir doch mal an. Hey du, gib mir keine Tipps, ja? Moment, Moment. Was gibt's? Maschine verkaufen. Die hat mir meine Schwester geschenkt, damit ich endlich mal grüne Nudeln machen kann. Du weißt doch noch nicht mal, wie man Nudeln kocht. Mama, ich kann nicht aufs Klo, wenn ich jeden Tag Pizza esse. Ist das der Dank dafür, dass ich 30 Minuten in der Warteschleife von Pizza Bringdienst gehangen habe? Was guckt dir so? Wieso hast du uns nichts von deiner Freundin erzählt? Freundin? Du hast eine Freundin? Wie viel zahlst du ihr? Hast du irgendwas erzählt, du Strich? Von dem Mädchen, das du nicht ansprichst? Nein. Schreib deine Grabrede. Jamie ist schüchtern. Er ist wie ich. Als ich Doris im Supermarkt kennengelernt habe... Bodyshop. Was machst du im Bodyshop? Enthaarungsgel vermutlich. <laughs> hey. Lach gefälligst deine eigenen Witze, ja? Als ich sie gesehen habe, habe ich mich sofort in sie verliebt. Und ich wusste nicht, wie ich sie ansprechen soll. Sie hatte diese Karottencreme im Gesicht. Und ich habe sie angesehen. Und ich habe dich angesehen. Und auch angesprochen. Okay, ist gut. Jetzt bitte. Meine Ohren bluten schon. Was hat das mit mir zu tun? Du bist unsicher, weil du verliebt bist. Aber du wirst sie erobern. Deine große Liebe finden. Ein ein wenig gibi. Ziemlich gibi Dale. Wirklich nett, dass sie mich gerufen hat Also es ist. Vielen Dank. Ich habe dich gerufen, aber ich dachte, du betest. Lena, kann dir die Pizza warm machen? Nein, ja, du... ich muss eh zur Gebetsschule. Anstatt dass sie sich freut, Ferien zu haben, geht sie zur Schule. Total gestört. Lena, hast du nicht erzählt, dass du dich so für den Islam interessierst? Echt? Naja, sagen wir mal, kann man sie nicht mal mitnehmen in die Gebetsschule. Sie hat sich nicht getraut zu fragen. Äh, wenn das so ist, ich gehe dir mal schnell den Kopftuch suchen, ja? Klappt doch wunderbar mit euch beiden. Hallo, ähm, ich bin die Lena und naja, ich wollte mal so gucken, was ihr hier so macht. Bist du wahnsinnig? Ich hatte keine andere Isomatte. Das ist eine Sünde. Lena, dreh die Matte um. Wirklich? Wenn Arschsteht, dann sieht man gar nichts mehr. Na, denkst du an sie? Ich habe auch oft an Doris gedacht. Stundenlang habe ich da gelegen und habe mir vorgestellt, wie sie. Strip? Nein, wie sie lächelt. Ah, komm rein. Du kannst sie gleich mitnehmen. Hi. Du warst doch mal auf dem Spielplatz und hast Pornomagazine gelesen, oder? Das ist eine sehr gute Nudelmaschine. Moment! Ich bin mir sicher, ich hatte großartige grüne Nudeln hingekriegt. Du kannst sie nicht einfach so mitnehmen. Du musst sie erstmal ausprobieren. Die ist ganz neu. Deine Schwester hat uns doch schon öfter Sachen geschenkt, die kaputt sind. Ei, meine Schwester. Hm. Richtig. Jem, warum zeigst du Ching nicht die Nudelmaschine? Ist mir egal, ob die kaputt ist, die ist für meine Eltern. Was geht denn jetzt äh, ab? Nein, nein. Die hat nur ein bisschen. Aber Jem kennt den Trick. Ist ein kleiner Techniker. Ist überhaupt ein ganz lieber. Ja. Und du sei nicht so, du weißt schon. Hm? Dein Vatermann spricht mit dem Herzen und nicht mit den Hoden. Der versaut das. Jetzt wird gebetet. Gymnastikunterricht, oder was? Interessierst du dich jetzt für meine Religion oder nicht? Klar, sei doch nicht immer so zickig. Lieber Gott im Himmel. Bitte mach das. Ähm. Ähm. <laughs> ich meine natürlich. Allah. Was soll ich denn jetzt sagen? Mann, die beten alle, aber so richtig. Allah. Lütfen, Benny und dann Hoffentlich beten sie für Kopftücher mit Klimaanlage. Das hält man ja nicht aus. Du weißt doch gar nicht, was du da machst, oder? Klar, weiß ich das. <laughs> du hast ganz weiche Hände. Benutzt du Handcreme? Nee, ganz bestimmt nicht. Kochst du oft? Nee, das ist auch eher Frauensache. Aha. Für jeden. Ich meine, jeder hat, was er kann. Naja. Für Ein romantisches Date würdest du aber schon mal kochen, oder? Ja, er ist super romantisch. Genau wie ich. Ganz bestimmt nicht. Ey, wenn ich ein Date habe, dann gehe ich ins Kino. Aber ich zahle nicht die Karte, weil ich weiß ja noch gar nicht, ob sie es sich lohnt und ob es mich überhaupt dranlässt. lässt. Entschuldige bitte. Jing, heißt du? Hm? Hm. Doris. Jetzt entspannen wir uns und halten Zwiesprache mit Allah. So eine Art Meditation? Könnte ich vielleicht mal an den Kassettenrekorder? Äh, Nina? Das finden die bestimmt super jetzt. Wenn du dich vor Doris auffüllst wie ein kassette Schoßhündchen, heißt noch lange nicht, dass ich meinen männlichen Stolz auch vergesse. Kapiert, Pflaume? Und du glaubst, dass sie sich so in dich verliebt? und spiel nicht den Macker von mir. Ich bin so, Frauen wollen Arschlöcher. Jing kann sich gleich an die Preise gewöhnen. Die Nudelmaschine. Ich glaube, das Modell passt nicht so. Alles da rein, ne? Man sieht's ja noch auf dem Spieler, ja? Bevor sie sich an deine Preise gewöhnt, geht sie lieber woanders einkaufen. Sie ist voll auf meine Masche abgefahren. Versaut, oder? Du, Fanny, du Das war der Ibiza-Tanz. Den hat meine Mutter immer mit uns gemacht, wenn wir uns entspannen sollten. Ja, dann, äh, Gille, -Gille und Allah. Ja, oh, Du bist unmöglich, von wegen du. Respektierst meine Religion und so. Hey, wenn Religion heißt Schleier und Hornpunk-Musik, dann habe ich auch keine. warum dann hier Weil meine Mutter ist so wollen. Und das ist genau der Grund, weshalb ich mit Deutschen nichts zu tun haben will. Verstehst du? Weil, weil ihr immer denkt, ihr seid bessere Menschen. Nazi. Ich schlafe mit dir in einem Zimmer. Jawohl! du bist süß. Und du hast die schönsten Augen der Welt. Leider ist mir klar geworden, dass sie nur deshalb so strahlen, weil die Sonne durch deinen hohlen Schädel scheint. Du hast mit Abstand den schlechtesten ersten Eindruck gemacht, den die Welt je gesehen hat. Ich hab das nicht so gemeint. Ich ich, ich, ich wollte. Ich kenne die Jungs, von denen du abstammst. Sie stehen mit großen Keulen hinter einer Glasscheibe im Naturkundemuseum. Und jetzt geh. Gem. Na wie, na, na wie war's? Also ich weiß wirklich nicht, wie du darauf kommst, dass zwei Menschen aus zwei völlig unterschiedlichen Kulturen befreundet sein können. Schatz, bist du sauer auf mich oder auf dich? Hm. Hi, Kati. Erst war ich froh, dass sie nichts mit mir zu tun haben will, und jetzt jetzt tut's mir irgendwie leid. Beziehungsweise ich tu mir leid. Bin ich wirklich so ignorant? Oh. Hast du mich belauscht oder was? Weil auf mich zu filmen. Das verstößt gegen das Persönlichkeitsrecht. Außerdem war ich zuerst hier. Warum erzählst du Katja immer alles? Sie kann dir doch erst in vier Wochen oder so antworten. Ja und? Du erzählst aller ja auch immer alles und der antwortet überhaupt nicht. Tut er ja wohl. Mann, ey. und deine Mutter glaubt wirklich, wir können Freundinnen sein. Ja, vielen Dank. Ja, ich weiß. Total blöde Idee. Total saublöde Idee. Typisch deutsch. Hey, wir sind total verschieden, ja? Ich verstehe einfach nicht, wie sie darauf kommt, dass wir irgendwie und irgend oh. Milchkaffee oder Kekse. Super. S Nachher fragt sie mich wieder. Und seid ihr schon Freundinnen geworden? Ey, mein Vater nervt genauso. Ich weiß. Ständig versucht er, über den Kopf zu streichen und so. Der ist so harmoniesüchtig, oder? Früher hat er mich immer gezwungen, zehn Minuten am Tag zu lächeln, weil er sonst meinte, ich lerne es nicht. Hat sie gerade gelächelt? Riyamo, oh, ich wollte dich da vorhin echt nicht lächerlich machen. Wirklich nicht. Ich verstehe es halt manchmal einfach nur nicht. Man das beten und dein Kopftuch und... Nein, ich bin halt so. Und wer mich nicht mag, soll nicht mit mir reden, klar. Cool. Nee, wirklich. Finde ich cool. Ich gehe weg. Nach Istanbul, zu meiner Tante. Yes. Ist ein Witz, oder? Ich habe schon ein Ticket gekauft. Nee, hey, du verrätst was. Morgen früh bin ich weg. Der schlechteste Polizist der oh. Welt, Mann. Du musst die Haarnadel so ins Schloss stecken und dann nimmst du die einfach. Was willst du, Mann? Wir sind Türken, wir sind cool. Türken sind cool. Ja. Aber wir sind wie eine Medaille. Wir haben zwei Seiten. Auf der einen Seite sind wir cool. Und auf der anderen Seite noch cooler. Auf der anderen Seite brennt das Feuer der Leidenschaft. Und es wird Zeit, dass du lernst, wie du das Feuer in dir zügelst. Im Moment ist es nämlich eher wie ein Flammenwerfer. Ja. Das ist Lass deine Gefühle fließen. Schreib ihr, was du für sie empfindest. Zeig ihr, was hinter dem Checker steckt. Die! Ohr. Will Cem nichts essen? Vermutlich will er nicht sterben. Was ist denn das hier? Eine Nudelinstallation? Grüne Nudeln. Beziehungsweise eine große grüne Nudel. Und habt euch angefreundet, ihr zwei? Ja, Nein, haben wir nicht. Na ja, ihr habt ja auch nichts gemeinsam. So many answers. Where do we go from there? Hast du irgendwas? Nee, gar nicht. Ehrlich gesagt bin ich echt froh, wenn du weg bist, weil dann habe ich endlich wieder mein Zimmer für mich alleine. Ich freue mich auch, wenn du mich nicht mehr nervst. Alter Schwede, ich bin voller krasse Güte. Ey Mann, wie kommst du spät auf Party? Kuschelrock oder was? Die ich von Doris, die soll hier kopieren! Äh, brennen! Überspielen! Auf Kassette! Ich dachte schon, du schreibst schwule Liebesbriefe und verstehst uns gegen unser cooles, Check, cooles Checker-Bündnis, Mann. Liebesbriefe? <laughs> Ey Alter, come on, Mann! Komm, wir gehen. Halt die Klappe, ich bete. Falls du doch mal Moslem werden willst, der Koran mit Bildern, damit du ihn auch verstehst. Auf Nimmerwiedersehen. Jamur. Ja, dass du von Schminke Krebs kriegen kannst. Geleiden! Mm. Mm. Oh, oh, Entschuldigung, ihr seid ja totfein. Hey Kathi, weißt du noch, als du mir mal deine hässliche Regenjacke geschenkt hast und nach drei Tagen meintest, du willst sie wieder haben? Weil dir auf einmal klar geworden ist, dass man die blödesten Sachen insgeheim am nötigsten braucht? Ist mir doch egal, wo die sich rumtreibt. Schon da? Ist Cem da? Äh, oha, ja, nacker, komm rein. Cem, Jem, du hast Besuch. Ching. Jim, ich. Es, es tut mir leid, was ich gesagt habe. Du bist. Der Brief, das. Oh, ich war so verdammt berührt. Mehr als bei Dirty Dancing. Ey, was ist denn hier los? Und, und ja, ich will mit dir in den Himmel gucken, bis alle Sternschnuppen verglüht sind. Und ich will mit dir dahin gehen, wo der Himmel die Erde küsst. Ey, Baba, ich hab dir doch gesagt, du sollst keine Briefe für mich schreiben. Was? Was? Ja, jetzt tun wir nicht so, ne? Ey, fette sorry, aber. Sternschnuppen. Ey, das ist voll lächerlich, Costa, oder? Ja. Ey, sowas würde ich ja wohl never schreiben. Echt, Baba. Schermann. Der Fahrt ist aber auf vollen Vogel. Ich dachte, du sitzt da drin. Bin ich aber nicht drin. Ja. Ich hätte ja auch den Mix nehmen können. Los, komm mit nach Hause. Wieso willst du denn das? Auf die Hölle geht man besser zu zweit. Wie siehst du eigentlich schon wieder aus? Hat die Klappe, Schleieräule. Wir könnten noch tanzen gehen. Disco? Also die sind zu jung für Disco. Ach, ich würde sogar gerne mitkommen. Garantiert nicht. Du hast mir gar nichts zu sagen. Ich wollte nur gucken, ob mein Handy auch an ist, falls sie anrufen. Oh, du übertreibst.